Wie beende ich auf eine charmante Art und Weise Diskussionen mit Kollegen, Kunden oder als Vorgesetzter, ohne dass es zu unwirsch oder zu autoritär wirkt? Diese Frage hat uns Diana gestellt. Herzlich willkommen bei einer weiteren Folge Ludoki Q&A. Ich bin Tarek Abulela von der Ludoki GmbH. Und Diana, das ist eine richtig gute Frage. Weil wenn du mit einem Kollegen sprichst und es gibt ja so diese Quietschi-Quatschis, die materialisieren sich plötzlich vor einem und dann stehen die da und quatschen einen voll. Und eigentlich hast du gerade was anderes oder Wichtigeres zu tun. Was da ganz gut hilft, jetzt machen wir ein Beispiel aus dem Vertrieb. Das Schlimmste, was dir ja passieren kann, ist so ein Quietschi-Quatschi in der vertriebsaktiven Zeit. Also in der Zeit, wenn du mit einem Kunden sprechen solltest. Und der will dir was erzählen und dann kannst du den Quietschi-Quatschi einfach angucken und sagen, du, ich habe eine Idee, was hältst du davon, wenn wir heute Abend uns noch mal kurz zusammensetzen und dann darüber sprechen oder wenn wir zusammen in Mittag gehen, je nachdem, zu welcher Uhrzeit dieser Quietschi-Quatschi kommt. Die Erfahrung zeigt, der Quietschi-Quatschi ist nur aus einem Grund da. Der hat gerade selber keinen Bock zu arbeiten und möchte ein bisschen Quietschi-Quatschi-Time mit dir machen. Wenn du ihm jetzt anbietest, seine wertvolle Pause für Quietschi-Quatschi zu investieren, wirst du sofort merken, meint er das ernst, dann wird er es dankend annehmen. Wenn er es nicht ernst meint, dann wird er sagen, du, ist gerade nicht so wichtig, geh mal eins weiter. Dann lass ihn jemand anderen voll quatschen. Das ist eine sehr einfache Möglichkeit, das zu machen. Diana, in deiner Frage steckt ja noch eine weitere Perspektive drin. Wie mache ich das als Vorgesetzter, ohne autoritär zu wirken? Diana, ganz ehrlich, wenn du Vorgesetzte bist, dann hast du natürlich qua deiner Funktion eine gewisse Autorität. Und die kannst du nicht einfach wegzaubern. Das heißt, wenn du als Vorgesetzter beschließt, dass das Gespräch zu Ende ist, dann kann das immer mal wieder autoritär werden. Was du machen kannst, ist, du kannst es ein bisschen charmant machen. So nach dem Motto, du sprichst mit dem Mitarbeiter oder mit dem Kunden und sagst dann so, okay, ich glaube mal, so weit, lass uns mal zusammenfassen, wo stehen wir gerade? Dann machst du eine kurze Zusammenfassung und dann, wenn du denkst, es geht hier nicht weiter, kannst du immer noch sagen, ich glaube, für heute ist hier gut, lassen Sie uns das nächste Mal genau an der Stelle weitermachen. Oder wenn es kein Weitermachen geben soll, dann kann man auch mal sagen, ich glaube, wir kommen an der Stelle gar nicht weiter. Wenn es jetzt zum Beispiel Mitarbeiter ist, ja, ich glaube, an der Stelle kommen wir nicht weiter. Ich denke, wir können es für heute gut sein lassen. Und dann ist es einfach so. Und dann mag das auch mal autoritär wirken. Und so ist es manchmal, als Führungskraft muss man auch manchmal unliebsame Entscheidungen durchsetzen. Hier ist immer wichtig, dass du in der Sache kannst du ruhig hart sein, sei weich und höflich zu Menschen. In dem Sinne, viel Freude bei dem Tipp. Diana, ich hoffe, wir konnten dir weiterhelfen. Bis dahin, bye bye.